Moin Mädels, moin Jungs, herzlich willkommen zu einer neuen Folge Kalle in Gefahr. Heute bin ich hier bei der Deutschen Bahn. Muss ein bisschen lauter reden, Ben. Wenn es rot leuchtet, dann hat er an dem Signal zu stehen. Super. So, jetzt hier ganz wichtig, wenn ein Gegenzug kommt, immer schön grüßen. So. Da denken Sie auch mal so einen Lappen. Wetter genießen, euer Kalle Kuschinski. Bis bald. Ne? Wenn ihr denkt, ihr habt das Zeug zu einem E-Sport-Stipendium bei der Deutschen Bahn, dann guckt mal in die Videobeschreibung, dann könnt ihr euch bei einer Ausbildung oder einem dualen Studium gleichzeitig für das Stipendium bewerben. Es gibt 20 Plätze und es ist das erste deutsche Unternehmen, das das in dieser Form anbietet. Also toi toi toi, viel Glück!